Anschließend noch zwei selbstverfasste Mundartgedichte von mir. Es schusste Kalle. Ein Junge, der in die Schule kam und noch kein Hochdeutsch konnte. Es Kalle konnte nur Plattgeschwatz, wo's in die Schule war komme. Der Schullehrer konnt's aber nicht verstehen und dort gar es wären dumme. Vor Hochdeutsch hat's noch nichts gehört. Das war mir alles neu. So neumodisch Zeug, das kann ich nicht, sagt Kalle dann ganz treu. Doch dann, das war es Kalle nicht, das hat es bald bewiesen. Es kommt gerade fix und schnell, erfreut für Adam Riese. Es wusste schon, was die Eier kosten und wie viel die Mutter verkief. Hilfsbereit war stets zur Stelle, wenn einer noch am Rief. Doch heut kommt so etwas nicht mehr für. Die Zeit ist längstens vorbei. Heut konnte die Käng nicht mehr plattgeschwatz. Ob das wohl ganz in der Reihe? Es platt, das war die Muttersprach, seit vielen hundert Jahren. Man sollt so etwas nicht vergessen. Sagt mir, ist das nicht wahr?